Willkommen zu einem neuen Video des Teilekanals. Nun, ich werde ein kurzes Video machen, in dem erklärt wird, warum es nicht notwendig ist, den Turboaktuator zu manipulieren. Mal sehen, hier hat der Besitzer dieses Fahrzeugs zwischen Tutorials und einigen Videos auf dem Internet, dass durch den Stellantrieb manipulieren es möglich ist, zu erreichen, dass sich das Fahrzeug mehr Leistung hat, das heißt, mehr Turbodruck in mehr Leistung übersetzt. In dem Motor und dem, was erreicht wurde, war es, den Turbobesten, dass sich das Fahrzeug in Selbsteintrittverbrennung hat es geschafft, es zu stoppen, hat das Fahrzeug erdrängt und den Motor gerettet. Hoffentlich wird es auf lange Sicht kein Problem geben, aber hey, schau, den Turboaktuator. Hier hast du, das ist die Turboaktuatorstange und diese sind die Nüsse, sie bewegen sich und sie verwenden sie präzise, um den Aktuator zu regulieren. Okay, denn dieser Turbo ist ein Turbo mit variabler Geometrie und ich habe bereits gesagt, dass dies von einem Profi gemacht werden muss, auch solche mit fester Geometrie sollten auch von ihm gemacht werden, ein Profi. Schau, dies ist der Aktuator und es gibt die Stange und das sind die Muttern, die, wie gesagt, von einem Fachmann gemacht werden, in der Tat die Markierungen, die sie genau setzen, damit sie sich nicht aufgrund von Vibrationen bewegen und was markieren ist nicht notwendig, berühren. Schauen, die Turbine sollte hier sein und wie Sie sehen können, ist nichts oder es ist geplatzt. Das Öl, das in Richtung Einlass ausgetreten ist, was das Eindringen des Fahrzeugs verursacht hat in Selbstverbrennung, ich sage schon danke Gott hat ihn schon ertränken können und der Kompressorpropeller sollte hier sein und wie man sieht ist er auch nicht da, einer ist geplatzt und dann der andere. Okay, er hat Glück gehabt wie gesagt, es war nur der Turbo, es war eine etwas teure Panne. Aber wenn der Motor geplatzt wäre, wäre es viel teurer gewesen. Nun, da hast du das Video. Wenn es dir geholfen hat, vergiss nicht den Kanal zu liken und zu abonnieren.